Musik Wenn ich am Morgen aufstehe und sich meine Gedanken sammeln, brauche ich nur ein Eiter, meinen wunderschönen Tee. Oh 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 oh, meine wunderschönen Tee, ich liebe meine Tee. Ob Fenschl-Ruibos oder Ingwer-Tee oder Gewürztee, es gibt so viel mehr als nur Kaffee und Schwarztee, das wissen nur die Tee-Liebhaber und Genießer. Oh oh oh, meine wunderschönen Tee-Tee, ich liebe meine Tee-Tee. Tee ist immer für dich da beim Ausruhen oder beim Gaming, du brauchst Tee in jeder Situation, du kannst den sexy Tee-Beutel nicht widerstehen, gehe dem Verlangen nach. Oh oh oh, meine wunderschönen Tee-Tee, ich liebe meine Tee-Tee. Kreative Tassen und besonderen Tee brauchst du, man kann Tee auch gut verschenken oder besondere Tassen, die mehr sagen als eine Postkarte, naja nicht wirklich, aber PSSCH. Oh oh oh, meine wunderschönen Tee-Tee, ich liebe meine Tee-Tee. Ob morgens oder abends ohne Tee geht nichts und komm mir nicht mit Eistee, davon gibt's nur Blähungen und Negatives. Oh oh oh, meine wunderschönen Tee-Tee, ich liebe meine Tee-Tee. Oh oh oh, meine wunderschönen Tee-Tee. Untertitelung des ZDF, 2020